السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ اما بعد فاعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم الحمد للہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد وایاک نستعین اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین أنعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین۔ امام آیا اللہ امام اس کا سب تختوں سے اونچا ہے، تخت عالی مقام اس کا سب کرنے کے لیے ہم یہ آواز بلند کرتے ہیں کہ اسلام محبت، پیار، حسن سلوک اور دوسروں کے جذبات کا خیال رکھنے کی تعلیم دیتا ہے۔ اس لیے یہ بات ہی غلط ہے کہ اسلام ظلم و تعدی اور بربریت کا مذہب ہے، یا پھر ہم یہ نعرہ بلند کرتے ہیں کہ ہم آپس میں نفرتوں کی دیواروں کو گرا کر پیار اور محبت سے رہتے ہیں اور رہنا چاہتے ہیں۔ بس اگر ہم کسی بھی قسم کی خدمت انسانیت کرتے ہیں، ہم اسلام کی تبلیغ کرتے ہیں، تو یہ بھی اسی وجہ سے ہے کہ ہمیں دنیا کے ہر انسان سے محبت ہے اور ہم ہر ایک کے دل سے نفرتوں کے بیج ختم کر کے محبت اور پیار کے پودے لگانا چاہتے ہیں۔ یہ سب کیوں ہے؟ اس لیے کہ ہمیں ہمارے آقا و مطاع حضرت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ سکھایا ہے۔ یہ سب اس لیے کہ ہم نے اپنے آقا صلی اللہ علیہ وسلم کو راتوں کو دنیا کی ہمدردی اور محبت میں تڑپتے دیکھا ہے، اور اس حد تک تڑپتے اور بے چین ہوتے اور سجدوں میں روتے دیکھا ہے کہ اس تڑپ کو اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم میں بیان فرما کر قیامت تک آنے والے انسانوں کے لیے
उन इंसानों के लिए जो बुग़्ज़ व कीने से पाक हों बतौर सबूत महफूज फरमा दिया, ताकि आइंदा आने वाले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इतराज़ करने से पहले इस तड़प पर गौर करें और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तरफ मंसूब होने वाले und den heiligen Propheten, जो मुसलमान कहलाते हैं solche Menschen, die sich ihm angeschlossen इस haben, हसना पर चलने की कोशिश करने वाले बने। अल्लाह ताला ने फरमाया कि फ़ला अल्लाह का बाक़िन नफ्सा का अला आसारिहिम इल्लम युमिनु बिहाज़िल हदीस असफ़ा, बस क्या तू शिद्दत गम के बायस उनके पीछे अपनी जान को हलाक कर देगा। Gott hat im heiligen Koran gesagt, wirst du denn dich selbst zerstören, nur weil sie nicht glauben, und das wurde genannt und gesagt, weil die Menschen nicht an Allah glauben wollen oder nicht glauben wollen, dass sie sich vom Götzendienst fernhalten sollen, dass sie nicht einen Sohn Gott gleichstellen sollen oder beigesellen sollen. Götzendienst ist eine Sünde, worüber Allah gesagt hat, dass er diese Sünde nicht vergeben wird. Das Mitgefühl und die Liebe zu den Menschen und zu der Menschheit ist es, und sogar die Liebe zu den Götzendienern, dass er den rechten Weg finden würde und dass man nicht nur dafür sich bemüht, sondern auch dafür betet. Wenn die Ahmadis wirklich den Slogan Liebe für alle verstehen wollen, dann müssen wir unseren heiligen Propheten, sallallahu alaihi wasallam, von unserem heiligen Propheten diese Wege lernen. Und dies können wir nur dann tun, wenn wir selbst schauen, wie unsere eigenen Erkenntnisse über die Einheit Gottes sind. Und wir sehen ein weiteres Beispiel über diese Liebe, als die Menschen versucht haben, den heiligen Propheten zu zerstören, hat er nicht für ihre Zerstörung gebetet, sondern dafür gebetet: O Allah, leite diese Menschen, gib ihnen Rechtleitung, denn sie verstehen nicht, was ich ihnen sagen möchte. Und wenn andere ihnen Schmerzen zufügten, sagte der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam und betete: O Allah, du sollst diesem Stamm Rechtleitung geben, der gegen uns agiert. Die Liebe beschränkt sich also nicht auf die eigenen Menschen, auf die eigenen Freunde, sondern auch auf Fremde. Und diese Ränge und dieses Niveau der Liebe beschränkt sich nicht nur auf die eigenen, sondern auch auf fremde Menschen. Das ist der Schmerz, dass dadurch die Einheit Gottes etabliert werden würde, damit die Welt nicht zerstört werden würde. Auch heute sehen wir, dass in der Welt tausende Formen des Götzendienstes Verbreitung gefunden haben. Und nicht nur Götzendienst, sondern viele haben aufgehört, an Gott zu glauben, an die Existenz Gottes zu glauben. Um die Herrschaft Gottes zu etablieren und die Einheit Gottes zu etablieren, müssen auch wir jene Wege gehen, die uns der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam durch sein Vorbild gelehrt hat. Wir dürfen uns nicht nur damit zufrieden geben,
dass wir einen Slogan genannt haben und die Welt das mag und das gerne hören möchte und es als gut empfindet. Wir müssen immer wissen, dass dieser Slogan ein Mittel ist, um jenen großen Sinn zu erlangen, für den der Mensch geboren wurde. Unsere Aufgaben, unsere Werke der Menschenliebe und des Menschendienstes und unsere Liebe und die Entfernung vom Hass. Wir sind nicht nur weit entfernt von dem Hass, sondern wir hassen den Hass, um Gott zu lieben, um seine Einheit zu etablieren. Das ist der Sinn. Wenn wir etwas hassen, dann hassen wir nicht einen Menschen, sondern wir hassen die Werke Satans. Und das sollte man auch tun. Denn wir empfinden auch einen Schmerz für die Menschen, die sich Satan untergeordnet haben. Und es ist das Mitgefühl, das uns dazu bewegt, diese Menschen von diesem Schmutz zu befreien und sie von der Strafe Gottes zu erretten. Unsere Liebe zu den Menschen in der Welt ist nicht für die Welt. In unserem Herzen haben wir keinen Hass für Menschen der Welt, und zwar nicht, um etwas von ihnen zu erlangen, sondern um die Liebe Gottes zu erlangen, um die Einheit Gottes zu etablieren, um in unseren eigenen Herzen die Einheit Gottes mehr als früher zu etablieren. Deswegen sollten wir versuchen, dass wir in den Augen Gottes nicht nur in den Augen der Welt dieses Slogans nicht nur von uns geben, um beliebt zu sein, sondern um diesem Sinn näher zu kommen. Wir sind die glücklichen Menschen in dieser Zeit, denen der verheißene Messias al-Islam die Wege gezeigt hat, die Liebe Gottes zu erlangen und den Menschendienst zu vollbringen und sie dazu auserwählt hat, dies zu tun. Und er hat uns diese Wege gezeigt und gelehrt. Der verheißene Messias al-Islam sagt, es gibt zwei Teile des Glaubens, einmal die Liebe zu Gott und einmal die Liebe zu der Menschheit so sehr, dass man ihren Schmerz als den eigenen verspürt und für sie betet. Dann sagt der verheißene Messias al-Islam, es ist nicht gestattet, nur wegen anderer Vorstellungen jemandem Schmerzen zuzufügen. Und der verheißene Messias al-Islam sagt einmal in einer Versammlung, ich glaube daran, dass man auch seinem Feind gegenüber nicht grenzenlos hart sein darf. Und ich sage euch die Wahrheit, ihr sollt nicht jemanden als euren persönlichen Feind betrachten. Und ihr sollt nicht Argwohn gegen die Menschen empfinden. Und der verheißene Messias hat also auch gesagt, dass man nicht grenzenlos hart sein sollte mit dem Feind. Und wenn man sagt, dass man keinen hasst, warum stellt sich dann die Frage der Feindschaft? Daraufhin hat der verheißene Messias geantwortet, ihr sollt niemanden als euren eigenen persönlichen Feind betrachten. Wenn es religiöse Feinde gibt, die euch feindlich gesinnt sind, auch wenn ihr keine Feindschaft in euren Herzen verspürt, ihr sollt euch auch um ihre Reform bemühen, aber ihr sollt auch nicht daran denken, dass sie persönlich gegen euch Feinde wären. Und ihr sollt nicht argwöhnisch sein gegen diese Menschen. Ihr sollt den Hass beseitigen. Der verheißene Messias sagt, es ist wichtig, die Menschheit zu lieben, und es ist ein Gottesdienst, die Menschen zu lieben, und das ist der Weg, um Gottes Liebe zu erlangen, ein großer Weg, um Gottes Liebe zu erlangen. Allah Ta'ala sagt,
ihr sollt die Menschen, Mitgefühl gegen die Menschen verspüren, mit den Menschen verspüren, ohne darauf zu achten, welche Religion sie haben. Ihr sollt die armen Menschen speisen, ihr sollt die Fremden beschützen. Und dann sagte der Messias al-Islam, ich mag es nicht, wenn Leute nur ihr eigenes Volk, Mitgefühl für ihr eigenes Volk empfinden. Und ich sage euch mehrmals, ihr sollt euer Mitgefühl nicht beschränken auf irgendeinen Kreis. Und dann sagte der Messias, ihr sollt die Schöpfung Allahs so lieben, als ob sie eure Verwandte wären, so wie Mütter ihre Kinder lieben. Und wer wie eine Mutter jemanden liebt, der wird niemals seine Liebe verwenden, um damit zu prahlen, sondern das ist wahre Liebe. Das ist der Rang, den der Messias erwartet, und das ist die Erwartung Allahs und die Erwartung des Propheten. Der Heilige Koran hat uns dies geboten, Allah hat uns dies im Heiligen Koran geboten. Das ist eine so wundervolle Lehre des Mitgefühls und des Dienstes an die Menschheit, die uns der Islam gegeben hat. Können wir denn den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und seinen Diener, den verheißenen Messias al-Islam, verlassen, der uns diese Lehre gegeben hat? Und können wir denn diese Lehre von irgendeiner anderen Quelle erfahren? Niemals. Unsere Liebe ist für alle und Hass für keinen gilt für alle. Das ist aber nicht unser Endzweck, sondern ein Weg, um Gottes Erkenntnis zu erlangen, um die Liebe Gottes zu erlangen, und das sollten Sie immer vor Augen haben und dafür sollten Sie arbeiten. Vor einiger Zeit habe ich das empfunden, dass unsere Institution Humanity First, dass die Mitarbeiter von Humanity First und die Organisatoren vielleicht denken, dass sie sich von der Religion frei machen können, und wenn sie das tun, dann werden sie vielleicht mehr in der Welt Anerkennung finden. Und deswegen habe ich hier der zentralen Organisation gesagt, dass ihre Bedeutung nur darin besteht, dass sie einen Glauben haben, dass der Name der Jamaat dort zum Vorschein kommt. Und wenn sie den Namen der Jamaat verwenden müssen, dann sollten sie das tun. Sie sollten immer beachten, dass ihr Ziel darin besteht, Allah zu dienen und deswegen der Menschheit zu dienen, um Allahs Wohlgefallen zu erlangen, weil es sein Gebot ist, dass ihr die Rechte der Menschen wahren sollt, und deswegen sollt ihr der Menschheit dienen, um Allah zufriedenzustellen. Deswegen ist es auch wichtig, seine eigenen Gottesdienste zu pflegen und seine Bindung zu Allah zu pflegen, denn ohne dies können sie nicht der Menschheit dienen. Diese zentrale Organisation hat das verstanden, aber in anderen Ländern, die Zweige von Humanity First, dort gibt es viele Organisatoren und die meisten davon sind Ahmadis, und ich möchte denen sagen, dass ihre Arbeit nur dann segensreich sein kann, wenn ihre Bindung zu Allah stark ist und sie ihre Aufgabe nur als Segnung von Allah betrachten und als eine Möglichkeit, Segnungen von Allah zu erlangen, betrachten. Und wenn sie ihre Aufgaben mit Dua beginnen, denn ohne das kann keine Aufgabe segensreich sein. Keine unserer Aufgaben kann segensreich sein, egal wie sie darüber nachdenken und was sie da alles planen.
Ich habe darüber nachgedacht, dass ich dies sagen muss und deswegen habe ich dies heute getan. In diesem Zusammenhang, und ich dachte, dass es wichtig war, dies hier zu sagen. Nun werde ich über den Slogan Liebe für alle kommen, zu dem Slogan Liebe für alle kommen. Und darüber möchte ich sagen, sicherlich ist das Khidmat al-Khalq, der Dienst an die Menschheit und die Liebe zu verbreiten und Feindschaft und Hass zu entfernen, ist eine große Tugend. Aber man darf nicht nur denken, dass dieser Slogan der Sinn unseres Lebens ist. Wenn wir denken, dass das der Sinn unseres Lebens ist und so wir alles erlangt haben, so wie ich es vorher auch gesagt habe, dass dieser Slogan ist nicht der Sinn, sondern ein Weg, um diesem Sinn näher zu kommen, um jenes Ziel zu erlangen, für das der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam gesandt wurde und in seiner Gefolgschaft und in seiner Dienstschaft der verheißene Messias al-Islam gekommen ist von Allah. Und der Sinn besteht darin, die Einheit Gottes zu erkennen. Alle Gebote Allahs einzuhalten. Der Praxis des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam zu folgen und sie als seinen Sinn zu betrachten, sein Ziel zu betrachten, dafür alles zu tun. Denn das sind Dinge, durch die jegliche moralische Eigenschaften und Werte erlangt werden können. Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu zu seiner Zeit haben die Gelehrten darüber gesprochen, dies wurde in Al-Fazl auch veröffentlicht und einige Menschen gaben dazu ihre Meinung, dass was das Motto der Jamaat sein sollte. Hazrat Muslim Maud radiyallahu ta'ala anhu gab der Jamaat das Motto, und das ist ein Motto, durch das sowohl der Glaube gestärkt wird, sowohl die Pflichten gegenüber Gott gestärkt werden, als auch die Pflichten gegenüber den Menschen gestärkt werden. Ein Mensch, eine Persönlichkeit sagte, unser Motto sollte sein, Fastabiqul Khairat, wetteifert miteinander in guten Dingen. Ein anderer sagte, unser Motto sollte sein, den Glauben der Welt vorzuziehen. Also Muslim antwortete darauf, wir sollten auf jeden Fall ein Ziel haben und alle Organisationen der Welt, die gegründet werden, haben ein Ziel und ein Motto. Und wenn sie treu sind, dann versuchen sie auch dieses Motto zu befolgen, damit sie sich auszeichnen können vor anderen. In der Welt gibt es auch Mottos der Bildung, der moralischen Werte, oder wenn irgendwo das Volk oder die Rechte von Menschen nicht eingehalten werden, dann wird die Freiheit als Motto genommen und dies wird als Slogan genommen. Oder wenn irgendwo eine andere Situation vorherrscht, dann wird dies als Ziel genommen. Der eigentliche Sinn eines Mottos und eines Zieles muss sein, dass man dies in der Welt schaffen möchte und etablieren möchte.
und auch sich selbst immer damit das vor Augen halten soll, sowohl vor der Welt als auch vor den eigenen Augen. In dieser Welt gibt es tausende Tugenden. Wenn Sie eine Tugend als Motto nehmen, dann ist das eine gute Sache, ist ein gutes Ziel, aber das heißt nicht, dass Sie andere Tugenden nicht brauchen, sondern man nimmt sich eine Tugend daraus heraus, die einem wichtig erscheint und nimmt sich das als Motto. Jedes schöne Motto, jedes gute Motto hat seine Vorteile und ist tugendhaft. Und also Muslim und Raziallahu Anhu sagte auch, es gibt auch Mottos, die miteinander in Konkurrenz stehen. Zum Beispiel das eine Motto sagt, ihr sollt Gott dienen. Und es gibt Mottos, die zueinander positiv stehen, die einander unterstützen. Das eine sagt, ihr sollt Gott dienen, das andere sagt, ihr sollt Tugenden begehen. Gott kann man nur dienen, wenn man Tugenden begeht, und Tugenden kann man nur begehen, wenn man Gott dient. Insofern steht das in einem Zusammenhang miteinander. Genauso ein Motto, dass ich den Glauben vor der Welt vorziehen werde. Oder auf der anderen Seite das Motto, dass ihr in guten Dingen miteinander wetteifern sollt. Auch das sind Dinge, die miteinander zusammenhängen. Alle Tugenden sind also gut und wir sollten alle annehmen. Aber wenn man über das Motto nachdenkt, dann besteht die Gefahr, dass die Leute sich nur auf dieses Motto beschränken und ihre Tugenden einschränken und denken, dass das alles sei. Zum Beispiel unsere Jugendlichen oder auch andere Leute glauben, dass sie sich um ihre Religion und ihren Glauben nicht kümmern müssen und es reicht aus, zu sagen, Liebe für alle, Hass für keinen. Sicherlich ist das eine gute Absicht, dieses Motto zu nennen, und es ist ein schönes Motto. Aber das ist nicht unser Ziel und unser Zweck, wie ich gesagt habe. Unsere Ziele sind viel größer. Genauso, wenn Sie der Menschheit dienen möchten, dann ist der Dienst an die Menschheit nicht alles. Wenn Sie Gott nicht mehr kennen und Gott nicht mehr anbeten, dann bringt es nichts. Hazrat Muslim Raziallahu hat geschrieben, als ich diesen Artikel las, habe ich an ein Ereignis gedacht, als jemand mit Hazrat Umar Raziallahu sich unterhielt und zu ihm sagte, ein Nicht-Muslim, er sagte, wir haben Argwohn gegen euch Muslime. Hazrat Umar fragte, warum habt ihr Argwohn? Der Jude sagte, wir haben Argwohn, weil im Islam eine bestimmte, und wir verspüren Neid, wir sind neidisch auf euch, weil im Islam alles vorhanden ist und im Heiligen Koran alles vorhanden ist, von individuellen Tugenden bis zu internationalen Tugenden, und alle Gebote sind im Koran und alle Probleme sind im Koran erläutert und wie die Lösung lautet. Das ist eine Sache, die uns neidisch macht. Wenn Sie das vor Ihren Augen halten, und jeder von uns, dann sehen wir, dass jede einzelne Sache, dass nur eine Sache nicht als Motto genommen werden kann. Fastabikul Khairat ist ein gutes Motto. Den Glauben der Welt vorzuziehen ist ein gutes Motto. Und der Heilige Koran hat dies auch gesagt. So wie im Vers im Heiligen Koran es heißt, dass die unwissenden Leute glauben,
die Welt sei wichtiger als das Jenseits, obwohl das Jenseits viel wichtiger und erhabener ist als diese Welt. Und das ist ja auch das, was wir in der Freitagssprache rezitieren. Und es gibt viele weitere Lehren im Heiligen Koran. Es gibt keine Lehre des Heiligen Koran, die man nicht als Motto nehmen kann oder sollte. Alles ist ein Motto. Und überall, wo Sie hinschauen, sehen Sie Mottos. Und sehen Sie Dinge, die das Herz zu sich ziehen. Danach hat Hazrat Muslim Maud gesagt, durch den Heiligen Koran lernen wir, dass der Sinn der Ankunft des heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam und die Zeit, in der er gekommen war, die Zeit, in der der heilige Prophet gekommen war, war eine Zeit, in der alle schlechten Dinge in der Welt vorherrschten, in der alle Sünden vorhanden waren, und das war eine Zeit, und der verheißene Messias al-Islam ist ein Ebenbild des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Deswegen ist auch die Zeit des verheißenen Messias al-Islam ein Spiegelbild jener Zeit. Und wir sehen, dass auch heute alle schlechten Dinge ihren Höhepunkt erlangt haben. Deswegen brauchen wir heute den wahren Glauben und die Religion. Wir brauchen alle moralischen Werte. Wir brauchen alle schönen Dinge, alle guten moralischen Dinge. Wir brauchen Glauben, und der wahre Fortschritt in der Welt ist auch weg, weil das, was heute als Fortschritt bezeichnet wird, sind egoistische Ziele. Egal, ob dies als Person getan wird oder als international agiert wird. Denn alles, was heute als Fortschritt bezeichnet wird, sind egoistische Ziele. Und man kann sie nicht als Fortschritt oder als Entwicklung nennen. Denn nur eine bestimmte Gruppe von Menschen zieht daraus Nutzen. Und die anderen werden als Sklaven behandelt. Ob sie politische Sklaven seien oder gesellschaftliche Sklaven oder wirtschaftliche Sklaven. In irgendeiner Form werden Menschen versklavt. Und eine Gruppe von Menschen wird versklavt und nimmt nicht an diesem Fortschritt teil. Und diejenigen, die diesen Fortschritt machen, auch sie haben ihre eigenen egoistischen Ziele, die sie als Fortschritt bezeichnen. In einer solchen Zeit zu sagen, dass man jenen Vers als Motto nehmen sollte und jenen nicht, ist falsch. Jeder Vers des Heiligen Koran ist unser Ziel und unser Zweck und unser Motto und muss auch sein. Unser Motto ist der gesamte Heilige Koran. Aber wenn Sie ein kurzes Motto brauchen, dann sagt das Muslim Maud, dann hat uns Allah dies durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam gegeben, nämlich La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Das ist die Essenz des heiligen Koran. Und in der Wahrheit sind alle Lehren und alle großen Dinge mit der Einheit Gottes verbunden. Genauso die zwischenmenschlichen Beziehungen und die Beziehung des Menschen zu Gott sind eine Sache, die mit der Einheit Gottes zusammenhängen. Und die Einheit Gottes ist eine Sache, die ohne den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und ohne seine Hilfe nicht erlangt werden kann und nicht etabliert werden kann. Deswegen ist neben La ilaha illallah auch Muhammadur Rasulullah wichtig, dass ihr euren anbetungswürdigen und Allah nur dann sehen könnt, wenn ihr die Hilfe des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nimmt. Denn er ist jene Brille, durch die man Allah sehen kann. Und wenn ihr ihn zu Hilfe nehmt, dann werdet ihr von Alhamdulillah bis Al-Nas überall La ilaha illallah sehen.
Das Wesen des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam ist es also, durch die Einheit Gottes etabliert wurde. Und davor gab es Menschen, die Uzair oder Jesus als Sohn Gottes nahmen, die Engel als Götzen nahmen. Es gab Menschen, die verschiedene Götzen hatten, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam erschien, um diesen Unfrieden zu beseitigen und dieses Übel zu beseitigen. Und durch ihn hat Allah bestimmt, um die Einheit Gottes zu etablieren. Und durch die Gnade und Segnung von Allah hat der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam die Einheit Gottes in der Welt etabliert. Und das ist das Motto La ilaha illallah, welches wir durch unser Asan sagen. Wenn jemand den Islam annimmt, dann sagt er La ilaha illallah. Denn der wahre Islam bedeutet, dass niemand anbetungswürdig ist außer Allah. Wenn jemand einen schwachen Glauben besitzt, dann der Grund liegt darin, dass das La ilaha illallah vor seinen Augen verschwunden ist. Denn wenn er La ilaha illallah vor seinen Augen hätte, dann wäre der Mensch nicht schwach. Es bringt nichts, nur La ilaha illallah zu sagen, so wie einige Menschen das einfach nur sagen und auch lügen und dann La ilaha illallah sagen und andere schlechte Dinge machen. Aber wenn sie La ilaha illallah gesagt haben, dann müssen sie Gottes Furcht besitzen. Dann muss die Majestät und die Eigenschaften Gottes müssen vor unseren Augen sein. Und wie bereits gesagt wurde, nur durch den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erfahren wir, was die Bedeutung von La ilaha illallah ist. Solange der Mensch also nicht in dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam aufgeht, kann er nicht verstehen, was die wahre Einheit Gottes ist. Und kann nicht den heiligen Koran verstehen, nämlich die Offenbarung Allahs. Solche Menschen, die nicht in den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam aufgehen, um Gott zu verstehen, solche Menschen bleiben in Götzendienst versunken. Selbst Muslime, unter den Muslimen gibt es eine große Mehrheit, die Pirs und Fakirs anbetet und sie als zu ihrem Gott gemacht hat. Sie sagen zu den Ahmadis, dass sie Nauzubillah den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nicht ehren würden. Aber in der Wahrheit sind sie es, die den Rang des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam nicht erkannt haben und als Konsequenz auch die Einheit Gottes, von der Einheit Gottes entfernt sind. In dieser Zeit hat der verheißene Messias al-Islam in der Tat erkannt, was die Einheit Gottes ist. Und das hat er aufgrund des Aufgehens in dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam erkannt. Jene, die die Welt als Kafir bezeichnet, sie sind die wahren Hüter der Einheit Gottes. Er ging im heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam auf und erkannte, dass Jesus alaihi salam verstorben ist und dass es ein Schirk ist, ihn als lebendig anzusehen. Vor ihm gab es hunderttausende Gelehrte, die Jesus alaihi salam göttliche Eigenschaften zusprachen, zum Beispiel, dass er lebendig im Himmel sei, dass er tatsächlich Tote lebendig machen würde und göttliche Kräfte besaß. Aber durch den verheißenen Messias al-Islam sehen wir, und jedes Ahmadi-Kind weiß dies und kennt die Argumente und ist niemals bereit, dies zu akzeptieren.
Es gab auch viele weitere Dinge, die der verheißene Messias al-Islam aufgrund der Liebe zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam und aufgrund der Schöpfung des Lichtes des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam erkannt hat. Der verheißene Messias al-Islam hat uns in dieser Welt gezeigt, was La ilaha illallah bedeutet. Und das ist die Essenz des Islam. Und jeder, der an die Einheit Gottes glaubt, muss dies kennen. Alle anderen Dinge sind Erklärungen und Erläuterungen, die verschiedene Formen annehmen. So wie der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam einem Menschen sagte, du sollst deinen Eltern dienen, das ist eine große Tugend. Anderen sagte er, du sollst Tahajjud machen, du sollst Dschihad machen. Jedem Menschen hat der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam gesagt, dass er seine Schwächen beseitigen soll. Das heißt aber nicht, dass dies nur große Dinge sind und andere Dinge, andere Tugenden nicht groß sind. Sie sollten also immer beachten, dass alle Gebote des heiligen Koran zu ihrer Zeit und in ihrer Lage, zu jeder Zeit nützlich und gut sind. Aber La ilaha illallah ist das eigentliche Motto, das wir immer beachten sollten. Die Wichtigkeit und Bedeutung der Einheit Gottes sollten wir immer vor Augen haben. Die Einheit Gottes bedeutet nicht nur, dass der Mensch keine Götzen anbetet oder dass er nicht jemanden als Gott beigesellt, jemanden als lebendig neben Gott erachtet, sondern Einheit Gottes bedeutet, Einheit findet sich in jeder Tat und in jeder Sache auf der Welt. Selbst als der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam einschlief und als er Wusu machte, sagte er, dass es nur einen Gott gibt. Wann immer der heilige Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam sah und wenn ein Mensch anstatt Gott auf andere Dinge vertraute, ist er nicht mehr jemand, der an die Einheit Gottes glaubt, denn die Einheit Gottes bedeutet, dass der Mensch nur das Wesen Gottes als Stütze nimmt. Das ist die Bedeutung von Tawhid, dass in jeder Sache, egal ob religiös oder weltlich, der Mensch nur auf Gott schaut. Alle Tugenden sind gut und alle Mottos sind gut, aber um wahrhaft Gott zu erkennen und die Einheit Gottes zu erkennen, muss alles andere beseitigt werden vor den Augen und nur Gott darf eine Rolle spielen in den Augen des Menschen. Das eigentliche Motto ist also La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, in welchem alle Tugenden versammelt werden. Man muss ein Vorbild haben, um dies zu machen, und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam ist das Vorbild. Hazrat Aisha radhiyallahu ta'ala anha hatte gesagt, Kana khuluquhul Quran, seine Eigenschaften sind der heilige Koran. In diesem Satz steckt die Bedeutung von Tawhid. Man sieht, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam derjenige ist, der dem heiligen Koran gefolgt ist. Und was die Bedeutung des heiligen Koran ist. Wer also den heiligen Propheten Muhammad sallallahu alaihi wasallam erkannt hat, er hat Gott erkannt. Und wer Gott erkannt hat, hat alles erkannt. Denn Schirk ist es, was die Wurzel aller Sünden ist. Und nachdem man die Einheit Gottes erkannt und akzeptiert hat, entstehen Erkenntnis, Wissen, gesellschaftliche Dinge, tugendhafte Dinge, alles Wissen entsteht im Menschen, denn das Licht Gottes ist ein Gegengift gegen alle Krankheiten. Unser Motto hat Allah
als La ilaha illallah bezeichnet und alles andere ist dem untergeordnet, was man als Ermahnung zwar verstehen kann. Und in dieser Zeit versucht Dajjal durch seine ganze Kraft die Welt zu beherrschen und sein Ziel besteht darin, dass er die Welt vorziehen möchte vor dem Glauben. Das ist das Ziel des Dajjal. Unsere Pflicht ist also, dass wir den Glauben der Welt vorziehen und dies als Slogan nehmen. Deswegen hat der verheißene Messias al-Islam auch in den Bedingungen des Bad diesen Satz mit aufgenommen, dass man den Glauben der Welt vorzieht, nämlich, dass man die Gebote des Glaubens, die Lehre des Glaubens immer vorzieht und das schöne Gesicht des Islam zeigt. Und all das deswegen, weil wir an La ilaha illallah Muhammad Rasulullah glauben und dies in der Welt etablieren möchten. In dieser Zeit haben wir das Bad des verheißenen Messias al-Islam gemacht. Aus diesem Sinn, Allah Ta'ala hatte ihn beauftragt, dass er und ihm gesagt in einer Offenbarung: O ihr Kinder von der Perser, ihr sollt die Einheit Gottes festhalten, an die Einheit Gottes festhalten. Die Kinder der Perser sind nicht nur die Familie des verheißenen Messias al-Islam, sondern alle Mitglieder der Jamaat sind damit angesprochen, und das ist ein Gebot und ein Befehl für alle Mitglieder der Jamaat, und es ist eine Regel, dass der Mensch an eine bestimmte Sache festhalten möchte, wenn er etwas erreichen möchte. Und Allah sagt, wann immer ihr Probleme habt, sollt ihr an die Einheit Gottes festhalten, denn dort findet ihr alle Lösungen. Es ist also die Pflicht unserer Jamaat, dass sie das Motto La ilaha illallah immer vor ihren Augen behält. Heute verbreitet sich auch der Atheismus in der Welt. Und der Atheismus ist eine Form des Götzendienstes und des Schirks. Wir können uns also nicht auf ein Motto beschränken, um Erfolg zu haben, noch können wir nur, indem wir der Menschheit dienen, unsere Gottesdienste vernachlässigen. Wer das tut, der hat mit dem verheißenen Messias al-Islam nichts zu tun. Wir müssen unserem wahren Sinn näher kommen, unserem wahren Ziel näher kommen, damit wir alle weltlichen und spirituellen Segnungen bekommen. Möge Allah Ta'ala uns die Kraft geben, diese Bedeutung zu verstehen. Nach dem Jumma werde ich ein Janaza verrichten. Ist das Janaza schon da? Siddiq Akbar Rahman Sahib, der Sohn von Faizur Rahman Sahib Marhum, ist verstorben in Großbritannien. Am 7. Mai ist er nach einem Krebsleiden im Alter von 40 Jahren verstorben. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Er hat nicht viele Ämter in der Jamaat gehabt, aber er war ein sehr großer Diener der Jamaat. Er hat eine Bindung zum Khilafat gehabt, eine feste Bindung zum Khilafat. Er hat einen festen Glauben an Allah gehabt. Er hat seine Krankheit mit Geduld hat er bekämpft. Möge Allah seiner Seele gnädig sein und ihm Platz in seiner Nähe im Paradies geben. Und auch seiner Mutter, seiner Frau und seinem Kind, welches 1-2 Jahre alt ist, möge Allah sie beschützen. Alhamdulillah, alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر